Mein Name ist Native, ich bin Sponsor und ihr schaut Vibration auf Telebilang. Skir. Paf, hallo, Biu Pien, wir sind Lola. Yes, und ihr schaut Vibration auf Telebilang. Viel Spaß. Salut tout le monde, das ist eine weitere Folge von Vibration. Unser Team ist schon dieses Jahr hier am Lake Life Festival am Seeufer in Biel. Wunderschön natürlich. Und wir nehmen die Swiss Night ein bisschen genauer ins Auge. Dafür haben wir 4 Künstler, die wir euch vorstellen und schauen, was die zu erzählen haben. Unsere ersten Gäste sind kein unbeschriebenes Blatt. Sie kommen aus Bern, sie heißen Lo und Le Duc. Und der Loris, der wird euch die vorstellen jetzt. Eh oui Benny, Lo et Le Duc, les deux Bernois qui font des ravages sur la scène musicale suisse depuis plusieurs années maintenant. Ils sont plus connus en Suisse allemande, ils ont obtenu entre autres des Swiss Music Awards. On les a déjà rencontrés 2 fois dans notre émission, mais cette fois on les interviewe en français. Ça fait la 3e fois qu'on a une interview avec vous ici à Télébilingue. Vous en avez pas marre de faire des interviews avec nous? Gar nicht. Ich habe das als sehr unterhaltsame Interviews abgespeichert irgendwie. Im Royal schon und letztes Mal, gerade vor kurzem. Ich weiss noch, dass wir... Murten? Ja, wir haben noch Stühlerücken gemacht und so das Sofa verschoben und so. Nein, mehr Freude. Seid ihr da, merci. Alors c'est bon, vous a laissé un bon souvenir. 2 Bernois à Bienne. Comment c'est l'étranger? Vous avez bien passé la douane? Ja, der Röstigraben ist natürlich real. Das muss man sagen. Aber darum sind wir grundsätzlich dafür, dass man den Militärdienst, also die Wehrpflicht, abschafft und stattdessen wie obligatorisch macht, dass man ein halbes Jahr eigentlich einen Sprachaufenthalt macht. Also dass man eigentlich das Geld vom Budget für die Schweizer Armee grossmehrheitlich braucht, um quasi den Röstigraben zu überwinden. Ich habe das Gefühl, das wäre sehr sinnvoll. Oh, ça c'est une bonne proposition ça. Joindre l'utile à l'agréable. Oui, de Berne, hein, nous on entend des fois de Berne que Bienne c'est le ghetto, c'est un peu ghetto city. Comment, voilà, là vous avez la location, comment vous voyez ça? C'est vrai? Il y a un peu cette réputation? Nein, ich bin sehr, sehr gerne in Biel. Ich finde es eine wunderschöne Stadt. Ich habe auch letztens mit meinem Cousin darüber geredet, Adrian Otscher, einer der krassesten Trompeter der Schweiz. Wo ich stolz bin, noch verwandt zu sein, obwohl es eigentlich gar nicht... Ich weiß nicht mehr genau, was ein Cousin ist. Irgendwie ein Cousin von... Eben, ja, genau. Vom Cousin der Sohn, glaube ich. Von meinem Bär. So. Und er hat gesagt, er sei von Bern nach Biel gezogen, weil es einfach sehr viele Musiker hat. Jam-Sessions, neue Projekte. Es ist eigentlich ein Movement rum. Und ich finde, das merkt man in dieser Stadt immer wieder an. Ich habe zwar eine kleine verzogene Sicht, weil ich immer gehe, wenn etwas ist. Ich glaube, die Altstadt ist auch manchmal leer. Aber wenn ich dort bin, ist immer absoluter Shit. Es ist einfach super. Und darum nicht von Ghettoisierung, sondern ein reichhaltiges kulturelles Angebot und wunderschöne Stadt und wunderschöne Leute. Ça fait très plaisir. Lo, tu vois ça comme ça aussi, bien? Schön gesagt. Ich kann dem nichts beifügen. Vous êtes spécialement connu en Suisse allemande, hein, quand même, mais tout le monde vous connaît en Suisse allemande. Vous avez votre hit No Sebenün. Moi j'ai entendu une rumeur comme quoi Sunrise vous aurait approché pour un No Sebessars avec un énorme cachet. Ja, klar. Die sind alle gekommen. Aber die können noch lange kommen. Und schon Swisscom war sehr enttäuscht, als sie gemerkt haben, dass weder der Le Duc noch ich die Vorwahl 079 haben. Weil Telefonanbieter kann man wechseln wie die Strassenseite. Wichtig ist einfach, dass man immer zuerst links schaut und dann rechts und schauen, laufen, sonst kommt man unter das Tram. Et puis, comment c'est? Vous, justement, vous êtes très célèbre en Suisse allemande. Je pense que c'est difficile parfois de marcher dans les rues à Berne sans qu'on vous arrête, etc. Est-ce que, bon, vous dites que non, mais est-ce que pour prendre des vraies vacances, disons, est-ce que vous allez en Romandie? Yes, also es ist sicher ein Unterschied und es ist manchmal sehr erfrischend, irgendwie in der Weltschweiz irgendwo rumzulaufen. Man merkt den Unterschied. Aber es ist nicht schwierig, zu Bern rumzulaufen. Man ist selber die Schuld, wenn das schwierig ist. Man muss seine Art damit umzugehen finden,
seine innere Ruhe, weil die meisten, die irgendwie einem darauf ansprechen, ist ja eine positive Energie. Man muss es einfach richtig platzieren. Von dem her ist es eigentlich ohne sagen, dass das so ist. Aber es ist schon nice, mal in der Weltschweiz zu merken, ich kann mich neu erfinden. Ja, und das Ding ist schon, wir diskutieren glaube ich alle halb Jahr, dass man eigentlich in die Westschweiz ziehen sollte. Jetzt nicht unbedingt, weil ich es dort, oder überhaupt nicht, weil ich dort weniger Leute kenne, sondern mehr einfach, weil es mega schön ist. So. Vous iriez où, si vous pouvez choisir, en Romandie? Ja, so ein Rapberg so über Montreux nimmt es schon. Ah ouais, Ja, es ist meistens, wenn man dort so aus dem Tunnel rauskommt, von Bern her, so Richtung Lausanne, ab dort denkt man so wie, das ist Momo. Aber auch Jura wäre echt gut, oder Montville, etwas, es hat eigentlich, Und auch, also weißt, Biel würde ich jetzt auch schon ein bisschen dazu zählen, noch ein bisschen der Hügel drauf, Belmont, ein bisschen runterschauen. Das ist schon eine gute Gegend. Ah, belle proposition. Une dernière question, un peu peut-être plus sérieuse, on va dire. Vous avez de la musique qui est très dansante, hein, justement, ça s'écoute en soirée, les jeunes écoutent ça sur des boombox à la plage, mais vos textes, ils sont quand même, vous avez des sujets sérieux, vous êtes quand même des textes assez profonds. Est-ce que vous avez l'impression que les gens ils comprennent ces textes activement? Est-ce que vous, quand vous écrivez, vous dites on veut communiquer ça au public, ou bien c'est pour vous et le public il prend ce qu'il veut? Verschiedene Sachen. Also das eine ist, glaube ich, dass wir versuchen nie zu vergessen, dass Musik Musik ist und dass Musik nie oder sehr selten zuerst quasi auf einer sprachlichen Ebene berührt, sondern zuerst irgendwo da oder da. So, eigentlich immer. Das andere ist wahrscheinlich auch, dass es uns schwerfällt, so eine Doppelung zu haben von Musik und Text. Also, wenn man ganz traurige Musik hat und einen ganz traurigen Text, dann ist das wirklich schon fast schlimm. Und eine ganz fröhliche Musik und ein ganz fröhlicher Text ist auch ganz schlimm. Und darum ist so wie, das so immer so ein bisschen einen Kontrast schaffen, Sprache und Musik, ist etwas, was wir sehr spannend finden, glaube ich. Und was dann jemand mitnimmt, ist mega gut, wenn nicht alle gleich viel mitnehmen oder vielleicht mehr als wir gedacht haben. Das ist dann zur freien Verfügung. So, das möchten wir auch nicht irgendwie déterminer, wie man es wahrnehmen soll. Un public libre, donc, ce soir, qui assistera. Et nous, bien sûr, merci Lo, merci le Duc. Merci à vous. Et bien sûr, on vous propose tout de suite un extrait de leur concert ici au Lake Live.
Så sådan en løver, fuldt af tvover, så vil det hejler. Baby mit svøt, sig nu med nu Jeg når nie sådan Maradona, jeg når nie sådan Maradona 1 kilometer, 2 kilometer, nach 2 Gebiet, fahrt für die Wohler. Sag mir schon Maradona, sie sagen mir schon Maradona. Das will mit Kind sein, ist lieblich mit sein. Sag mir schon Maradona. Binnen gaat nog gaan, Emmanuel binnen gaat nog gaan. Sie sagen Diego, dann Khali, Diego, besitzen sich aber gerne nach der Porta. Wieso sagen sie mit Maradona? Bella Maradona. Und du darfst sagst du das Ende, ja wahrscheinlich nach der Glocke. Und drum wird die Nacht nach der Hälfte schon wieder heiler. Es ist nicht 12, es ist schon nicht mehr Ja noch nie so eine Maradona. Ich noch nie so eine Maradona. 1 Kilometer, 2 Kilometer, nach 42 fährst wieder voran. Sag mir schon Maradona, sag mir schon Maradona. Ein bisschen mit dem Zahn ins lieblich Lied sein. Sag mir schon Maradona, ja noch nie so eine Maradona. Ich noch nie so eine Maradona. Ja noch nie so eine Maradona. Sag mir schon Maradona. 3, 2, 1, beim Auf. Go! Aha! Okay. Yeah, Paraguay! Nicht nur die Künstler auf der Bühne haben ab und zu mal ein Problem, sondern natürlich auch die Festivalbesucher. Wir wollen jetzt schauen, was die grössten Probleme sind, die sie jemals hatten an einem Festival. Hallo zusammen. Hallo. Schnell eine kurze Frage. Ja. Was ist das grösste Problem, das du jemals an einem Festival hast gehabt? Ich war im Gurten und die WCs sind das grösste Problem. Zeltplatz. Zeltplatz. Bei dir? Ja, ich würde auch sagen, kann ich. Zeltplatz. Auch schon. Schlechtes Wetter. Der dort qui s'envole. Der dort qui s'envole. Pas de problème. Pas de problème. Aucun problème. Je suis désolé. Moi, j'ai jamais de soucis, moi. Ouais, qu'il n'y a plus de bière, qu'il n'y a plus assez de bière. Was ist das Schlimmste, was euch jemals an einem Festival passiert ist? Ah, darf ich es ehrlich sagen? Ja, sag ehrlich. Shit, Mann. Das jetzt mit Pause hat mir ein bisschen leid getan. So geil, 10 Leute sind durchgestanden. Wir sind die einzigen 2, die dort waren. Das war ein bisschen mühsam. Jeden Text auswendig gelernt, weißt du? Jeden Text. Und dann nur die Lieder gebraucht, die ich nicht konnte. Der hat mich sehr verarscht. Der hat angedostet, weißt du, mit Finten. Ich hatte mal Beef mit ihr, weil sie mich aus dem Backstage geschossen. Wenn du eine Künstlerin wärst und auf einer Bühne hier würdest, singen oder Musik machen, wie würdest du dich von den anderen abheben? Vielleicht das Publikum wirklich reinzubringen, interaktiv sein. So ein bisschen so, ja. Er kann den perfekten Headspin machen. ja, Flickflack Oordak. Was nochmal bitte? Flickflack Oordak. Okay, was ist das? So Flickflack im Stehen. Oh, nice, okay. Restez cool, surtout. Restez très cool. Respectez les gens et offrir le meilleur. Kannst du sagen? Nein, oh, nein. Das ist schwer überrissen. Die ganze Zeit am Zustand und so. Weißt du? Okay. Wirklich. T'es la superstar de la soirée, t'as ton live act sur la scène principale. C'est quoi qui fait, qu'est-ce qui te rend unique? C'est quoi ta petite touche perso? Est-ce que tu fais du breakdance sur scène, t'arrives en drone, je sais pas, c'est quoi ta petite touche? La taille des moshpits. Tailler des moshpits? Weiss auch nicht mehr ins Publikum reingehen oder irgend so etwas. Ja. Tailler des moshpits? Je ferai le bordel sur scène, un maximum, mettre un maximum d'énergie. Soit. J'ai un talent et puis c'est que j'arrive à prendre une table entre mes 2 orteils. C'est mon seul talent. Une table entre tes 2 orteils. Die sind auch viel besser als ich. J'arrive à écarter mes orteils pour prendre une table entre. Ah ben, je crois qu'on va retrouver cette jeune fille pour un reportage spécial, spécial talent suisse très bientôt.
Unsere zwei nächsten Gäste vereinen die frankophonen und die schweizdeutschen Teile vom Kanton Bern. Es ist niemand anderes als der Native aus Bern und der Pat Sponsor hier aus Biel. Zusammen sind sie jetzt kollektiv Psyche und Odds und auch hier am Lake Live Festival in Biel anzutreffen. Ja, um euch die beiden Rap-Talente ein bisschen genauer vorzustellen, gehe ich jetzt gerade zu ihnen hingern, wo ich etwas über ihre Herkunft erfahren und wie sie so ihre Rap formen. Also um was geht es bei ihnen und wie kreieren sie ihre Musik. Let's go! Pourquoi votre combo fonctionne aussi bien? Moi je pense qu'avant tout ça fonctionne parce que sur une base humaine, ça fonctionne, on est des potes avant tout. Et je pense que c'est ça la base de notre collaboration. Et c'est pour cela que ça fonctionne. Autant bien quoi. Wer ist der grössere Psycho von euch beiden? C'est qui le plus fou de vous deux? Ich glaube, jeder ist auf seine Art Psycho. Aber am Ende des Tages heißen wir Psychonauts, weil wir beide Psychos sind. Weißt du, was ich meine? Ich glaube, wir probieren uns auch fast ein bisschen zu übertreffen, mit wer noch ein bisschen der grössere Psycho ist. Aber das gehört zum Game, you know what I'm saying? Alright. C'est clairement, vous deux, ça change. Hein? Ouais, ça dépend du jour, mais la compétition, elle est dure, quoi. Ouais. J'ai trouvé quelqu'un qui arrive à me faire de la compétition, donc c'est chaud, quoi. Sehr gut. Wie wählt ihr eure Beats aus? Ihr habt schon vorhin gesagt, es funktioniert, weil ihr menschlich auf der gleichen Ebene seid. Wie geht ihr an die Songs her? Fahrt euch mal einen an oder geht ihr zusammen her und sucht den Song aus? Ben, nous, on est au studio presque tous les jours. On enregistre, on essaye, on fait plein de sons. Et puis après, des fois, c'est lui qui a une idée, des fois, c'est lui qui a une prod, et vice-versa, quoi. En fait, on s'inspire. Lui m'inspire beaucoup, et vice-versa, quoi. C'est comme ça que ça fonctionne. C'est pour ça qu'on est productif. Parce qu'on fait que ça tous les jours, et puis voilà, quoi. C'est instinctif, on n'a pas de formule. Ja, eure Musik ist ausgereift, die Qualität ist echt recht hoch, meines Erachtens. Seid ihr auch seid ihr auf eine Art perfektionistisch veranlagt? Ich glaube, der Basssponsor mehr als ich. Ich bin jemand, der einfach Zeug rausholen, und der Basssponsor ist schon mehr der noch ins feinste Detail gehen will. So meine Wahrnehmung, aber ich glaube, es braucht beides. So können wir uns so unterstützen in dem, was wir machen. So. Ich glaube, manchmal braucht es einfach so ein bisschen jemanden, der sagt, jetzt lassen wir es einfach raus. Und manchmal braucht es aber jemanden, der sagt, es muss so und es muss so funktionieren und so harmoniert es einfach so. Ja. Voll. Je pense quand il s'agit de ça, je suis définitivement plus psycho que native, quoi. Moi, je suis maniaque parfois et heureusement que je l'ai lui. Il me pousse à être un peu plus libre, quoi. D'accord. Native, du hast Wurzeln auch noch halb in der Elfenbeinküste. Das ist sicher eine wichtige Seite für dich. Du warst auch schon unten. Wie fest fließt die afrikanische Teil in deine Musik und in deine Texte ein? Ohne jetzt ein Klischee zu bedienen, wir haben ein Klischee zu bedienen, aber ich glaube, mein Rhythmusgefühl kommt von irgendjemandem. Und ich tue es nicht unbedingt musikalisch so umsetzen, aber in meinem Wortschatz sicher. Und ich probiere gleich irgendwie mit, ich weiß nicht, ob du das Baobab hast gehört, ich probiere gleich afrikanische Elemente zu nehmen und sie aber futuristisch und in meine Musik einzufließen, so dass es manchmal vielleicht gar nicht auffällt, außer jemand, der sich wirklich damit befasst. So. Und das funktioniert dann auch recht gut. So. Ja. Et toi, Pat Sponsor, tu as grandi quelques années au Brésil. Qu'est-ce qui te reste de cette époque? En fait, moi, quand j'avais 15 ans, j'ai vécu pendant un moment, c'était pas tout à fait une année au Brésil. Et puis ça m'a marqué aussi, tu vois. Mais moi, j'ai grandi avec cette culture depuis que je suis enfant. Et puis forcément, ça fait partie de qui je suis, quoi. Et c'est clair que j'ai les influences de la musique brésilienne de ma mère. Et en même temps, j'ai grandi à Bienne, c'est une ville multiculturelle où j'ai eu toutes les cultures mélangées.
Et à la fin, c'est ce qui forme ma personnalité, quoi. Ja, man sieht es ja auch bei eurer Crew, die unterwegs ist mit euch. Da sind alle Kulturen dabei, von der Schweiz bis nach Afrika, wo immer. Ja, ihr zieht das Publikum an. Was kann man von euch noch erwarten? Planet ihr jetzt eigentlich noch ein weiteres Album oder geht ihr wieder solo? Alors, si j'ose déjà le dire, quoi, il y a l'album Psychonauts qui arrive cette année encore. On a fini de l'enregistrer. On a sorti quelques singles et puis maintenant finalement on va sortir l'album, quoi. Et puis l'année prochaine une tournée, donc soyez prêts, Psychonauts ça arrive. Mais il y a aussi des trucs solo qui arrivent. Il y a Native qui prépare plusieurs trucs, il y a moi qui prépare aussi. À la fin on est un groupe libre, quoi. Il y a plein de choses qui vont arriver. Ich weiß nicht, ob du so noch was sagen. Cool. Hey, danke vielmals. Native, merci dir. Danke. Und für euch daheim gibt es jetzt auch noch einen kleinen Ausschnitt vom Konzert von Psychonauts. Hey, yeah. Wir singen und alle mit mir jetzt, okay? Let's go! Let's go! Démarre le monde, la vue des jeunes visionnaires. J'ai tellement bataillé, j'ai quasi eu des crises de nerfs. Envie cinématographique à la Scorsese. Je porte lourd des masques, ma chaîne en or pèse. Chef directeur dans le cortex, ma prophétie complète. Analyse nos écrits complexes. J'ai pas le temps de taper de 8 à 5 heures. Je chasse des liens, je garde l'attitude de vainqueur. PIDS, comme un Juma clic, schnick, ceux qui doutent et shoot, ceux qui veulent me descendre. Je reste modeste quand je dis que je suis le meilleur. Je tourne dans le secteur, dans une Benz meule. Je suis sur mon nuage, je suis au sommet du monde. Je fais mes pas pour baiser le monde. Comment je fais, mais ils sont j'avance avec le sang-froid. Tout le monde, j'avance avec le sang-froid. On dit quoi, on dit quoi, j'avance avec le sang-froid. J'avance avec le sang-froid. Tout le monde, hold on. Eins, zwei, drei, teste Steve. Zankanelli, Kick, rund zum Wiesblicker. Dicke Schleife, Brichter, flüssig, Licht und Maschine. Wie immer noch ein Speech auf der Beat. Und die Chicks weiter nie, wo wir cool baby ease. So hat der Sound aus dem 13. Original schrieben 16, 17. Die Classics, sie der Standard. Heavyweight Champion, so wie der Military. Also was was, MCs in einer mit den Dogs dann, ja das die nicht dreht, bleibt vor. Und ey, du hast das dies nicht beide, wo meine Kies smellen, als wenn ich im Garten schlafe. Boom, Shakalaka, kannst du das Griechen von dem machen, wenn ich lyrische Kröll gibt. Aber mit der Wörter, kille all die Hauser wie Frösche. So hat der Sound aus der City. Digga, bring den Sound durch die City. No worries, es ist noch lang nicht vorbei. Einer Teil von Funkabelle. So hat der Sound aus der City. Digga, bring den Sound durch die City. No worries, es ist noch lang nicht vorbei. Einer Teil von Funkabelle. Oh shit. Mag ich bin ich fed up. Mittelfinger auf den Finger nach Haui. Jeder Mittelfinger in die Luft. Jeder Mittelfinger in die Luft. Tout le majeur. Let's get it. Tiens les gars, les gens derrière, les gens derrière. Let's go. Mag ich bin ich fed up. Mittelfinger auf den Finger nach Haui. Honey, König für die Stand up. On m'a fait des teams, on m'a dit je suis un brother. Mag ich bin ich fed up. Mittelfinger auf den Finger nach Haui. Honey, König für die Stand up. Nur mal für das Team, mach ein Kies mit der Brother. Oh, 1, 2, 1, 2, 3, go! Jump, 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 jump. Dis-moi ce que tu comptes, sinon personne. J'ai pas la honte de
avec l'équipe. Je suis un rappeur avec des couilles dans le slip, la plupart lèche des fesses. Pour un peu de succès, des mecs musclés avec un trou de balle des pucelets. Ils font les cœurs mais n'ont pas vraiment vécu. J'aime le rap mais ce monde pas déçu. Le rayon est rayon, aïe, aïe, Lass sie nur durchs Herz finden. Safe, ich bin ein guter Tag für eine Change. Und ich ein guter Tag für eine Change. Ich hab die Zukunft an, wo ich weiß. Lass sie nur durchs Herz finden. Safe, ich bin ein guter Tag für eine Change. Laat die fucking Sorgen hinter mir. Hey yo, immer jeden Tag wie eine Grund. Oh ja, und laat me mies hebben wie eine Kind. Komm mir nicht bevor es sagt, vielleicht bin ich morgen dort. Falls es würde so holen, laat ich dir vergeben. Voor mij gaat niet meer aanstekken van de negativiteit. Goddamn. BNT, make some noise! Bruggenklasse, Moera Irisse, Zahn is een bouwen, deuren in vriezen, moeder rieven, is die elegant zijn, nog voor gewoon maar het is een goede dag voor de change, het is een goede dag voor de change, je hebt de toekomst van wil je wees, laat die nooit nog zaak vinden, safe, het is een goede dag voor de change, het is een goede dag voor de Das war vom ersten Teil Vibration hier am Lake Live Festival in Biel. Lo Leduc, Psychonauts, zwei unterschiedliche Rap-Genres. Die Bieler Berner Combo hat mir sehr gut gepasst. Ouais, ça me fait plaisir de présenter pour une fois des rappeurs de chez nous, vraiment des Biennois. Ils sont là depuis longtemps, ils font partie de toute l'équipe, la basse, True Commerce. Ouais, c'est vraiment sympa de pouvoir présenter ça à nos spectateurs pour une fois. Mais rassure-moi, Benny, dis-moi pas que c'est fini maintenant. C'est pas encore fini. Wir machen eine kleine Werbung, wir gehen Pub und nachher seht ihr weitere Künstler von der Swiss Night. À tout à l'heure. À tout.